Hallo, hier ist wieder eure Belle und heute öffnen wir das Hey Blizzard Display und ich mach's mal gerade auf. So, ja, sehr schön. Das macht nicht so viele, doch, es macht mehr Zicken. Und ich habe es gerade, glaube ich, kaputt gemacht. Nein. Ach, ich krieg's nicht auf. Komm schon. Ich habe lange Fingernägel, das müsste eigentlich besser funktionieren. Und es hat auch gerade gut funktioniert. Und jetzt weiß ich nicht, warum das nicht will. Ah, es ist schon offen. Was habe ich denn? Ah, okay. Yay. Ich habe es offen. Aber ich habe hier ein bisschen kaputt gemacht. Naja, macht ja nichts. Ist ja mein persönliches jetzt. Das ist meine persönliche Note, nämlich das Kaputte unten. So. Da haben wir einmal das Kyurem Artwork. Das ist so cool. Ich finde das richtig schön. Hier an der Seite haben wir einen Lapras, Pikachu. Auch das hier ist First Edition. Ja, genau, das da haben wir dann noch bei Sharp. Und ich denke, wir machen das jetzt einfach mal. Also irgendwie macht das mehr Zicken als das Victini-Display. Ich weiß nicht. Ich glaube, ich und Displays, wir werden einfach keine Freunde. Aber ich und Booster werden auch nie Freunde. Von daher dürfen wir danach nicht gehen. So. Ich hoffe, man kann das jetzt gut sehen. So sieht ein Booster-Pack davon aus. Kyurems Auge leuchtet. Das ist cool irgendwie. Sieht man das auf der Kamera? Ja, ich glaube, ein bisschen kann man das sehen. So sehen die von hinten aus. Schön eisblau. Ich mag eisblau. Das war früher immer meine Lieblingsfarbe. Jetzt muss ich gerade gucken. So, okay, dann machen wir jetzt mal den ersten auf. Mal gucken. Der Victini-Box hatte ich... Ach komm, das ist jetzt nicht wahr, oder? Aber komm, wir probieren es mal von hier. Ach ja, wenn die Booster mal wieder nicht aufgehen wollen. Ach nö. Das ist jetzt nicht wahr. Ach, hier oben. Das tut mir so leid, dass ihr euch das jetzt mal angucken müsst, dass es hier wieder nicht funktioniert bei der ollen Belle. Ja, genau so. Okay, jetzt funktioniert es, glaube ich. Oder? Das funktioniert. Ja, Epic Fail. So, jetzt haben wir es aber. Ha. Oh, das ist cool. Ein cooles Bild von Zekrom und Reshiram. 60 neue Karten soll das, glaube ich, heißen. Und ja. Halt die EX-Karten, dass die besonders stark sind. Legen wir es mal beiseite. Okay, und fangen auch direkt an mit Cupshoe, Pedov, Litwick, Frigometri, da weiß ich nur deutscher Namen. Revile oder so, glaube ich, in Englisch. Na, keine Sorge, ich mache das gleich in Deutsch weiter. Kyurem ist übrigens, glaube ich, mein Lieblingsdrache. Und danach kommt Zekrom und danach kommt erst Reshiram. Ich weiß nicht, irgendwie, ich mag Kyurem. Weil das so, keine Ahnung. Eigentlich soll das ja ein böses Pokémon sein, aber grau ist so zwischen gut und böse. Von daher, ich hoffe, es kommt auch noch ein Film mit Kyurem, aber müsste eigentlich. Weil quasi jedes legendäre Pokémon hat einen Film bekommen. Ich laber gerade ein bisschen viel, weil ich die Dinger sonst irgendwie... Ich bekomme sie gar nicht auf. Hier ist was anderes. Genau. Es gibt nämlich so einen komischen Trainer-Kit und halt verschiedene Decks. Okay. Und irgendwas mit Dings, mit Zekrom und Reshiram. Das verstehe ich aber nicht, was das sein soll. So, da haben wir Bronzer oder Bronzel. Weiß ich nicht. Fungus, auf Deutsch weiß ich es auch nicht. Boah, ja, genau, da fängt es schon gut an. Arcanine, Arcani Holo. Und, wie heißt der Typ nochmal?
Mir fällt gerade noch Sharon ein, aber es ist nicht Sharon. Moment. Jetzt habe ich gerade mein Stativ verschoben. So. Ja. Ich weiß nicht, ich glaube, vielleicht sollte ich mir für den zweiten Part eine Schere besorgen. Ich weiß nicht warum, aber ich glaube, das wäre eine recht gute Idee. Und hier haben wir wieder Reshiram und Zekrom Werbung. Weil die hatten wir ja gerade eben schon, also kann ich die einfach mal beiseite. Riolo. Tolles Artwork. Und warum ist die Karte da eingeknickt? Vanillish, Gelatini. Darumaka. Weiß ich immer noch nicht. Schwerball. Und das war's. Da kann man sich einen Schwerball gar nicht in ein All machen, aber okay. Weil da jetzt Pokémon aus älteren Generationen dazu kommen. Ah, guck, das geht plötzlich auf. Was ist das denn bitte? Die wollten mich, glaube ich, nur ärgern. Das ist wieder hier die Werbung mit den verschiedenen Decks und so. Oh, da haben wir Curlier, Pummeluff, Jigglypuff, Pansage, Pan, irgendwas. Ah, das ist auch schön. Chandelure, auf Deutsch weiß ich nicht. Lanternecto war, glaube ich, die... Aha, okay. Das ist mir gerade ein neuer Name eingefallen. Unpheasant und auf Deutsch weiß ich es nicht. Boah, ich habe so viele Karten noch zum Wegräumen. Ich glaube, ich sollte mir so... Oh, mein armen Moment. So. Ich glaube, ich sollte mir mal... Guck, das funktioniert jetzt wieder nicht. Ich weiß nicht, warum oder woran das liegt. Aber manchmal funktioniert das und manchmal funktioniert es nicht. Irgendwie ist das sehr komisch. So. Reshiram, Zekrom-Werbung. Direkt mal beiseite gelegt. Und da haben wir ein Pikachu. Sneebel. Irgendwas mit Tranquil und auf Deutsch weiß ich nicht. Oh ja, das wollte ich unbedingt haben. Lucario Holo. Das ist richtig cool. Und doppelte farblose Energie. Dann das nächste. Ich hoffe, das geht jetzt wieder leichter auf. Bitte? Nein, natürlich nicht. Ich glaube, ich hole mir für Part 2 wirklich eine Schere. Ja, genau. Aus dem Grund. Kaputt gemacht. Dann haben wir da ein Kapschu. Auf Deutsch weiß ich nicht. Darumaka. Wie heißt das auf Deutsch? Vegimak. Ah, das mag ich. Aber ich weiß den Namen nicht. Petit Lil oder so auf Englisch. Ich weiß es nicht. Und ich habe die Werbung vergessen zu tun. Damanitan auf Englisch, aber auf Deutsch weiß ich es nicht. Ich glaube, man bekommt in jeder Packung 2 Rares. Bin mir aber nicht sicher. Jetzt habe ich hier meine Hand in der Kamera. Ja, genau. Super, das habe ich. Toll. Super. Wie gesagt. Schere. Schere in Part 2. Auf jeden Fall. Werbung wegmachen. Werbung wegmachen. Werbung wegmachen. Okay. Kirlia. Sesokitz. Lanternecto. Und ein... Oh, geil. Regigigas EX. X, wie auch immer. Nein, ich bleibe bei meinem X. Ja. Das ist doch schon mal sehr, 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 sehr nett. Und Frequometrie. Sehr schön. Toll. Boah. Sieht man, wie schön die schimmert? Das ist echt toll. Wow. Okay, und das war das dann auch schon für Part 1.
wir sehen uns dann im nächsten Part. Tschüss!